Lass mich dein Herz berühren. Deine Qual, mein Genuss. Ich will spüren. Ich weiß, dass du leidest, aber ich fühle sonst nichts. Jeder Schmerz ist anders, wie deiner wohl schmeckt. Oh, ja. Schrei für mich, Schätzchen. Oh, bei schlafloser Nacht hattest du wohl an was anderes gedacht? Nicht so schüchtern. Ah, wir sind erst dann fertig, wenn ich es sage. Liebe, du bist zum Abstechen süß. Es tut so schön weh. Ich mag es, wenn du bettelst. Liebe auf den ersten und letzten Blick. Du willst doch nicht als Jungfrau sterben. Genug geredet. Jetzt wird geschrien. Ich hoffe, du magst es heftig. Du machst mich an, wenn du leidest. Nimm's nicht persönlich, Süßer. Ich will dich einfach nur schrecklich leiden sehen. Oh, dir gefällt, was du siehst? Dann reiß ich dir die Augenlider ab. Jedes Lächeln wartet nur darauf, zur Grimasse zu werden. Ich fühle nichts, bis sie etwas fühlen. Geteiltes Leid? Nein. Ich hab genug für alle. Hass? Aber nein. Ich quäle sie aus Liebe. Wecke immer die Lust auf mehr. Oh, weißt du, was noch witziger ist? Dir die Zunge durch den Hals rausreißen? Rate mal, wer noch mehr möchte. Ist okay, Liebling. Das kann doch jedem mal passieren. Nein, nein, Liebling. Noch nicht sterben. War es für dich genauso schön? Nein? Schade. Ja, genau. Bei mir bist du in guten Händen. Komm schon. Fass mich an. Komm schon. Fass mich an. Entspann dich einfach. Oh, bist du einsam? Da kann ich helfen. Wie wäre es mit einem Kuss? Was ich alles mit dir anstellen werde. Ein Stückchen Himmel vor der Hölle. Und ich dachte, zwischen uns wäre was. Adieu, Liebling. Ein letzter Kuss. Das ist also Schmerz. Das ist also Schmerz. Ich glaube, ich habe einen Schmerz. Ich bin jetzt ein Schmerz.